Sack. Schwanz. Aug. Labewässer. Das ist so fucking. Ja, du musst ja ein bisschen allgemein behalten. Exotisch. Wild. Das ist das Gleiche. Ja. Hüpfen. Oh, Das ist. Das ist gut. Wenn du das Wort nicht kennst, what the Das fuck. ist nicht schlecht. Lustig. Oder? Das ist sass. Das ist ganz komisch. Lustig. Das macht keinen Sinn. Ja, doch schon ein bisschen. Baby. Zoo. Australien. Jetzt hast du es verraten. Braun. Ah, wer ist sass? Für mich ist das nicht sass gewesen. Ich habe es vielleicht schon herausgefunden. Ja, also ich weiß, wer tut das Ich habe das Gefühl, entscheiden? es war die Mutter gewesen, aber sie hat es auch schon herausgefunden. Nein, das Mami ist Also ich, von ich kann mir Anfang an vorstellen, safe was gewesen. es ist, ja. Das Mami ist von Anfang an safe gewesen. Das hast du dich gerade verraten. Was hat er als erstes Ich habe Sack gesagt, nein, es hat Schwanz. Ja, ist ja logisch. Das ist der Aber- Papi. Ja, wahrscheinlich. Hast du kein Wort? Mal, ich habe eins. Ich würde sagen, der Sedi ist es. Ja, aber jetzt haben wir es Ich schon, will jetzt haben wir es auch schon sagen, gewonnen, weil ich habe gemeint, der Wafi. Ja, ich habe so schnell auf mich gelegt. Nein, der Sedi Das ist alles ist Gefühl, es. ich sehe Also- Also darf man jetzt fragen, was für ein Tier das war? Ja. Nein, warte. Känguru, oder? Ja, Känguru. Hast du auch Känguru gehabt? Ja, Ja, natürlich. Wir haben alle Känguru gehabt. Ich würde sagen, er ist der Tölpel, er kommt nicht raus wie Spiegel. Ah, ich habe das Känguru gehabt.